Wir hoffen jetzt, dass der Akku langt. Wir hoffen es wirklich. Hallo und herzlich willkommen bei mir auf Kittredge und zu einem neuen Video. Yes, ihr seht hier vorne, ich habe ganz viele abgespacede Sachen hier am Stissel. Schon vorweg, ich habe nichts gekauft, also ich habe das selber gekauft, es ist nicht zugeschickt worden oder so, ich habe es selber gekauft und ich kaufe sicher nichts, wo ich schon im Vorhinein weiss, dass ich scheiße finde. Because Food Waste machen nur Teenies und Arschlöcher. Sonst niemand. Also einfach die, die es nicht besser wissen, einfach Food Waste Videos in fort. Also, wir testen heute geiles Zeug, das ich mir gekauft habe. Die, die sich fragen, wo ich das Zeug habe gekauft, in Lyssach. Das ist in Bern in der Nähe, gibt's den Mediamarkt nebenan, jetzt so einen huere Grümscheli-Laden. Ich habe immer gemeint, das ist so wie ein Strings of the World. Dann habe ich mal so reingeschaut, so, Dann habe ich gesehen, hey, hure geiler Shit da drin. Und dann bin ich ein paar Sachen gekauft und die testen wir heute zusammen. Und ich fange an. Ich kann mich gar nicht entscheiden, es hat so viele geile Sachen. Ich glaube, ich nehme die Schleckzeug-Sachen am Schluss und fange an mit diesen Popped Emmental Cheese 45 Plus. Okay, ich bin jetzt noch nicht 45 Plus, aber probiere die jetzt. Das schmeckt nach Käse. Und jetzt kommt, das ist jetzt wichtig. Ja, ein bisschen, mal, das Problem ist, es schmeckt so ein bisschen nach Plastik. So. Aber, wenn du mal mit dieser Scheiße anfängst, kannst du nicht mehr hören. Kennt ihr das? Wie Wasabi-Müsli, ist ja so Arschlöcher. Gut. 3,50 Franken. Schock. Also. Ich hab mit Cheetos. Cheetos Crunchy. Flamin' Hot als Solo 10 Cent und ich habe auch etwa einen Stutz gezahlt oder so. 20 Gramm. Ich finde es eigentlich noch geile Grösse, nicht so riesig. Und sie sind feuer fucking rot. Sie sind so wie Flips. Mhm. Rechte Schärfe. Okay. Ja. Die, die nicht gerne scharf haben. Nope. Ja, mit was? Ja, jetzt kommt das. Werthers Original. Wir kennen ja alle die geilen Karamelltäfeli. Wir haben die 50 Stück im Stück essen. Und jetzt gibt es eben Popcorn mit Salzbrezeln drin. Und das könnte sehr vielversprechend sein. Wehe. Die Schärfe kommt noch. Es schmeckt wie Haferflocken. Wie das Müsli am Morgen. Ich würde einen huren Täfeli rumkatschen. Geil. Ich habe Angst wegen dem Ton, ich muss natürlich kontrollieren. Also, ich frage mich zwar immer, wie solche Bilder entstehen, weil so sieht es definitiv nicht aus. Es sieht eher aus wie so ein huere Unfall. Das ist Wer hat mir geschrieben? Niemand. So, jetzt haben wir hier Radlers Sauer. Ich liebe saure Sachen. Also ich könnte die Zitrone einfach reinflexen, ohne Problem. Und darum habe ich die gekauft. Sie sehen so aus. Ich hoffe, man sieht es, weil ich habe keine Ahnung. Ich habe einen Stutz gezahlt für das, ich habe hier 3 Franken gezahlt für das. Ich finde einen Stutz recht easy peasy. Sieht so ein bisschen aus wie Ecstasy-Pillen für Anfänger. Kennt ihr Skittles noch? Da die hure regenbogenfarbigen Ecstasies für Kinder. Das ist etwa das Gleiche, würde ich jetzt mal sagen. Es ist nicht mega sauer, so ein bisschen säuerlich. Ich bin so gut. Hey, beim Aufräumen, von dem habe ich gesehen, eine ganze Packung Cheetos, die ich noch nicht probiert habe. Bumm! Machen wir natürlich auch noch. Es ist morgen früh, es ist Sonntag, ich war gestern ein bisschen im Ausgang. Festplatte drunten. Darum, das ist jetzt perfekt. Mmh, butterig. Mmh, crunchy. Fein. Eben, abmoderiert habe ich schon. Tschüss.